Good morning und herzlich willkommen zu einem neuen Video aus der Reihe Tipps und Tricks für Magier. Ich stelle euch heute die Feuerwächter-Skillung vor, alles was ihr dafür benötigt, den Skilltree und auch die Essenzen sowie die Combo beim Farmen. Doch wie immer starten wir mit der Question of the Day. Welche Skillung spielt ihr am liebsten? Gilt für alle Klassen, nicht nur für die Magier. Ist es Blitz, ist es Gift, ist es Eis? Schreibt es gerne mal rein, würde mich sehr interessieren, womit ihr am liebsten farmt, und wir starten jetzt direkt ins Video. Kleiner Hinweis vorneweg, alle Skilltrees, die ich euch jetzt zeige, die Combo und alle weiteren Tricks findet ihr auch auf unserem Drakensang Online Deutschland Community Server. Ein Projekt von Todesritter Sing und mir, wo wir die deutsche Community wieder zusammenrücken wollen. Ihr habt ein server-eigenes Wiki, wo ihr viele Informationen zu Builds und anderen Tipps und Tricks findet. Ihr habt verschiedene Text-Channels, wo ihr miteinander über Ingame-Inhalte diskutieren könnt, und natürlich separate Voice-Channels, wo ihr miteinander farmen könnt. Schaut gerne vorbei, ich würde mich sehr freuen, wenn viele von euch dem Server beitreten und das Projekt mit unterstützen. Starten wir jetzt aber direkt ins Video. Schauen wir uns zunächst den Skilltree an, den ihr benötigt für das Feuerwächter-Bild für den One-Shot beim Boss. Als erstes, wie bei jedem Skilltree auch, beim Mage 5 Punkte im Blutmagier, damit ihr Fähigkeiten ohne Mana-Verbrauch nutzen könnt und auch den Damage und Attack Speed Buff erhaltet. Danach 10 Punkte in die Feuerbeherrschung. Die erhöht auch den Grundschaden vom Feuerwächter. In den packt ihr ebenfalls 10 Punkte und holt somit den maximalen Grundschaden vom Feuerwächter raus, den ihr dann natürlich benötigt, um Kalis zu one-shotten oder andere Bosse relativ schnell zu besiegen. 10 Punkte kommen in die Singularität. Damit habt ihr 70% Widerstandssenkung. In dem Fall ist hier vor allem die Eiswiderstände, die Eissenkung super wichtig. Und 55% Eiswiderstandssenkung holt ihr euch über die Nova. Da packen wir auch 5 Punkte rein. Und die restlichen Punkte habe ich hier einmal auf den Frostwind und das Eisgeschoss mit 10 und 7 Punkte verteilt. Das ist ganz nützlich. Ihr werdet es gleich im Gameplay auch sehen, wenn wir Q5 haben. Zum Beispiel auf Map 1 ist es einfach angenehmer, dann dort durchzukommen. Ihr seid nicht ganz so vom Feuerwächter abhängig, denn das Bild hat eine riesen Stärke bei den Bossen, aber eine riesen Schwäche, und zwar hat es 0 Map Clear. Und mit diesem Bild könnt ihr das so ein bisschen ausgleichen und kommt zumindest bei Q5 trotzdem noch relativ schnell in Map 1, Map 2 durch. Wie funktioniert dann dieses One-Shotten? Ich zeige euch jetzt einmal die Skill-Kombo, die ihr dann beim Boss benötigt. Als erstes ist wichtig, dass wir das Schild vom Boss zerstören. Da könnt ihr mit dem Eisgeschoss 1-2 Hits erstmal auf den Boss machen. Damit brockt ihr auch das Juwel der Rage, wenn ihr es habt. Und vor Q5 oder wenn ihr Q5 für den Boss reinkommt, liegt auch immer eine Heißsphäre. Wenn ihr das Juwel der verstärkten Heilung, das rote Juwel habt, kriegt ihr hier auch nochmal mehr Damage und damit auch mehr Schaden auf euren Feuerwächter. Beide Juwele sind nicht unbedingt ein Must-Have, aber mit beiden Juwelen funktioniert die Skillung wesentlich besser. Vor allem mit dem Juwel der Rage habt ihr halt einfach nochmal entsprechend mehr Grit, und vor allem wenn ihr dann auch Richtung Blutvergießen gehen wollt, ist es wirklich vonnöten, da mit dem Juwel der Rage unterwegs zu sein. Dann könnt ihr euren Feuerwächter bereits setzen. Diesen ganz wichtig mit Eisessenzen setzen, denn, und jetzt die Antwort auf die Frage, warum Eis und nicht Feuer, weil wir haben ja hier 10 Punkte in Feuer geskillt, weil der Mage, wie gerade eben schon aufgezeigt im Skilltree, das ist eine Besonderheit des Mage, Eiswiderstände auf 125% senken kann. Einmal 70% über die Singo und einmal 55% über die Nova. Hier ist es ganz wichtig, die Singo, die könnt ihr ruhig auch schon setzen, während der Boss das Schild noch hat. Die Nova aber ganz wichtig, erst benutzen, wenn das Schild vom Boss runter ist oder wenn ihr mit der Nova das Schild quasi auch entfernt, weil nur dann gilt auch die 55% Widerstandssenkung. Und dann habt ihr die Widerstände von Kalis oder von jedem anderen Boss bei Eis auf 0 gesenkt, und euer Wächter macht mit den Eisessenzen dann True Damage, also den vollen Schaden plus natürlich auch noch der kritischen Wertung. Wichtig, dass ihr den Wächter relativ knapp neben euch oder in der Nähe von euch setzt. Es passiert öfters mal das Problem, wenn ihr den Wächter weit von euch wegsetzt, dass dann dieser Effekt mit den Eisessenzen nicht funktioniert und dann diese Essenzen auch nicht genommen werden. Das gleich vorweg. Eine Alternative gibt es noch bei der Skillung. Ihr könnt hier beispielsweise einen Punkt vom Eisgeschoss rausnehmen und setzt diesen Punkt noch in den Frostansturm. Damit habt ihr einfach nochmal ein bisschen mehr Utility, zum Beispiel auf Map 1 bei Q5. Bekommt da nochmal 10% Heilung pro getroffenen Gegner und kommt da vielleicht auch ein bisschen entspannter durch, wenn ihr zum Beispiel noch nicht so viel Leben habt. Das so als
Kleiner Rat, und jetzt schauen wir uns das Ganze in der Praxis an. Fahren eine Runde Q5 Mercy Map 1 und Map 2 und dann den Boss und schauen uns dann auch nochmal die Skillung bei Kahles Blatt an. Viel Spaß! Auf Map 1 profitiert ihr wie gesagt durch das Eisgeschoss und den Frostwind. Ihr könnt mit dem Frostwind den Damage vom Eisgeschoss stacken oder wie hier mit der Nova und der Singo auch die Resistenzen bei Minibossen auf 0 senken. Nutzt gerne auch den Feuerwächter ohne Essenzen auf Map 1 oder 2. Ihr habt einen hohen Base Damage durch die 10 von 10 Punkten in Feuerbeherrschung und dem Wächter selber. Ich zeige euch auf Map 2 aber schon mal den Trick. Setze also hier auch schon mal den Wächter mit Eisessenzen, Singo drunter, sobald das Schild weg ist, Nova für die 0% und dann one-shottet auch ihr hier den Miniboss. Gleiche Vorgehen dann natürlich auch bei Kahles. Ich werde mit dem Eisgeschoss erstmal ein wenig auf das Schild schießen, um Juwel der Rage und mit der Heilbarbe Juwel der verstärkten Heilung zu holen. Und sobald das Schild weg ist, Frostnova für die 0% und dann könnt ihr, wie ihr gerade gesehen habt, den Boss one-shotten. Das Ganze zeige ich euch auch nochmal auf Blutvergießen, um zu zeigen, wie stark diese Skillung ist. Natürlich ist das Ganze auch ein bisschen von euren Stats abhängig und bei Blut kann ich das nur empfehlen mit 80% auf Zwischenwelt Blutvergießen. Ich hoffe, ich konnte euch zeigen, wie stark diese Skillung wirklich ist und hoffe, ihr könnt das Ganze jetzt auch anwenden. Ich bedanke mich fürs Zuschauen, hoffe, euch hat es gefallen und wir sehen uns im nächsten Video. Macht's gut, macht's guti.